Oh mein Gott, was für ein Loch. Lass uns nicht vorschnell urteilen. Hier steht, es gibt kontinentales Frühstück. Oh, der Kontinent ist Afrika. Ah, perfekt, perfekt. Das ist das Geld, das ich Peter schulde und ich will, dass du es ihm bringst. Hast du verstanden? Wir müssen die Polizei rufen. Warte doch erst mal, Lois. Ich weiß, du flippst gleich aus, aber überleg mal. Dieses Meth-Labor ist die einzige Chance für unsere Familie, Meth in einem Labor zu machen.